Alles fit bei euch? Heute werden wir kochen. ein bisschen was aus frischen Zutaten. Ups. Heute gibt es einen Hühnerreistopf. Zuerst schneiden wir die Zutaten. Wir haben Sellerie, Karotte, Lauch, Petersilienwurzel und einen Chickenflügel. Wir kochen heute eine Ein-Mann-Portion, den Becher habe ich euch schon vorgestellt. Die Zutaten am besten so klein wie möglich schneiden, dann ist die Kochzeit nicht so lang. Das Geschnittene in den Pott und die Karotten. Sellerie gehört geschält. Stückchen Petersilienwurzel. Chickenflügel teilen wir am besten, weil es eine Ein-Mann-Portion ist. Und alles in einen Topf. Und dann wird es mit Wasser aufgefüllt und übers Feuer gehängt. Komplett Wasser drauf. Nicht ganz voll. Nachher müsst ihr wahrscheinlich Wasser wieder nachfüllen wegen dem Reis. Und dann hängen wir es übers Feuer. Jetzt kann es hier kochen. Umrühren nicht vergessen. Ein großes Dankeschön geht noch an Rostig, mein guter Freund. Danke für das Brett, das kommt öfter im Einsatz. Schön die Finger immer weg unter der Klinge. Schön aufpassen. Wer noch nicht so geübt ist mit dem Messer, der sollte vorsichtig schneiden. Ich bin kein Koch, schneide so, wie ich es am besten kann. Und alles wieder rein in den Topf. Der zweite übrigens, Chickenbein geteilt, Chickenflügel geteilt, rein damit, Wasser drauf, Deckel drauf und dann geht es über die Flammen.
Und jetzt schön kochen. Zwischendurch nachschauen, umrühren. So, ich habe es vom Feuer geholt. Jetzt öffnen wir das Ganze. Guck, ob es geht. Der Deckel ist nicht so heiß. Bin dran. Das wird heiß sein. Immer aufpassen. Handschuhe nehmen am besten dafür. Ziehen wir gerade einen Handschuh an. Dann geht es einfacher. Bisschen rumrühren. Dann seht ihr ja, wie viel Wasser drin ist. Vielleicht noch ein bisschen Wasser nachkippen, weil der Reis zieht nachher viel Wasser. Auch noch einen Schluck Wasser drauf. Nicht viel. So. Würzen könnt das, wie ihr wollt. Salz, Pfeffer. Egal, ich habe hier so eine Würzmischung, die mache ich mir rein. Suppenpulver könnt ihr auch nehmen. Das geht auch. Dann rumrühren. Jetzt machen wir den Reis drauf. Dazu nehme ich die Löffel. 1. Je nach Größe des Gefäßes muss man es halt ungefähr einschätzen. 2,5 Löffel. Und eine dritte drauf. Ich habe immer Angst, da fehlt was. Ja. Das Ganze geht dann wieder übers Feuer. Diesmal muss das Feuer nicht so hoch sein und es muss nicht so sehr kochen. Sobald der Reis drin ist, muss öfter gerührt werden, nicht dass euch das Ganze anbrennt. Trotz Handschuh wird es heiß, also Handschuhe sind ganz wichtig. Oh, mein Kaffee darf wie immer nicht fehlen. Mein Tee darf auch nicht fehlen. Jetzt kommt der große Augenblick. Hähnchen-Reistopf. Da ist ordentlich was drin, da geht was. Und es schmeckt auf alle Fälle besser wie jede Tütensuppe. Oh, noch was, Leute. Schaut euch mal die Portion an. Und das alles aus diesem kleinen Bottich. Der Hammer, oder? Und das sieht echt geil aus. Guckt. Der Hammer, der Wahnsinn. Schön Hähnchenfleisch mit drin. Ist echt geil. Oh ja, da geht was.
Ochsenheiß, aber... Ich würde mich freuen, wenn ihr dabei sein würdet. Weil mein Sohn und ich, wir wollen für euch noch weiter kochen. Und ich hoffe, ihr habt Interesse. Wenn ja, lasst ein Like da, abonniert unseren Kanal. Bis demnächst. Alla dann, man sieht sich. Alle dann, man sieht sich.